Michael Schneider. नहीं जर्मन में Michael, ja. Michael Schneider, 25. Er ist Bankkaufmann von Beruf. Jetzt wohnt er noch bei seinen Eltern, aber in 2 Wochen zieht er um. Dann hat er selbst eine Wohnung. Die Wohnung hat ein Wohnzimmer, ein Schlafzimmer, ein Bad, eine Küche und einen Flur. Das Schlafzimmer und die Küche sind sehr klein, das Bad ist alt und hat kein Fenster. Aber das Wohnzimmer ist sehr schön und hell. Es hat einen Balkon. Michael Schneider ist zufrieden. Wer ist zufrieden? Zufrieden, ich Wer? weiß nicht. Wer ist zufrieden? कौन है satisfied? Michael Schneider, Michael Schneider ist zufrieden. Ja. Und das Wort noch einmal bitte. Wie kannst du das aussprechen? Pronounce? Küche. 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 Okay, hast du alles verstanden? Einen Moment bitte. Bankkaufmann, Bankcashier. Banker. Female Version क्या होगा इसका? Bankkauffrau. Sehr schön. Jetzt wohnt er noch bei seinen Eltern, okay, aber in 2 Wochen zieht er um. Aber in 2, okay, he's moving out. हाँ, कौन सा वर्ब जो भी अभी पढ़ के आए हैं हम? Ja, umziehen. Genau, umziehen, ना ब्रेक करके उन्होंने लगा दिया ना. Ja. Dann hat er selbst खुद का. Dann hat er selbst eine Wohnung. Die Wohnung hat eine Wohnung. Das ja, hell. Hell, Roshan. Roshan, ja, okay.